Ich bin ein Freund, ich bin ein Freund, ich bin ein Freund. Heute ist der letzte Tag von dem Wochenende. Also... Hast du gestern Hausaufgaben gemacht? Keine Ahnung, was haben wir gestern gemacht? Siehst du, du weisst es je nicht mehr in einem Tag, was du gemacht hast. Ich bin gerade keine Rolle. Was hast du gestern gemacht? Hey, jetzt eh noch warten. Ich bin noch super spiel. Und du hast es nicht mehr gesagt... Hey, aber weisst du doch, was du gestern gemacht hast? Nein. Ja, komm jetzt.